Hallo zusammen, willkommen zu einer neuen Folge von Wer wird Millionär? Ich bin auch Moderator. Nicht Güni, nicht Jauchi, sondern ein Lauch, der Pedro. Kannst du das bitte einfach mitnehmen? Heute mit dem Freddy und mit dem Dani. Hallo. Hallo. Ich versuche heute die Million zu knacken. Die Million. So, wir machen ein schnelles Spiel. Machen Sie mit Zeitlimit spielen? Nein. Risikovariante, machen wir Risiko. Nein. Oder ja, Nein, gell. keine Ahnung. Weiß nicht. Los geht's. Was forderten Elton John und George Michael laut Liedtitel ihres erfolgreichen Duetts? Kann ich dir anrufen? Kann er nicht. Well, fuck. Ja, es ist ja sowieso die Einführungsding. Ah, super, Peter, Das du bist war alles jetzt mal gewesen. richtig. Ja, gewesen. Ja. Welcher Staat erlangte 1975 seine Unabhängigkeit von Portugal? Ja, war Angola. Alter. Alter, bist du dir sicher? Nicht Michola. Nein. Angola, safe call. Sicher, Safe sicher. call, Freddy. 100%. Zack, raus. 50 ist mein Bus. Wo kommt es dauernd zu Spannungen? Konfliktgrill. Oh, Alter. Krisenherd. Ja. Krisenherd. Let's go! Let's go! Wer daran zweifelt, dass er von einem Brötchen satt wird, sollte lieber. Was? Das ist ein Sprichwort, aber kann ich nicht. Sollte lieber. Durch vier Teile macht für mich am meisten Sinn. Ja. Ja, das könnte noch sein. Ach, aber B. Ja. Fuck. Und tschüss. Gut, jetzt finden wir wieder raus. Nochmal! Los geht's! Wollen Sie Titelläden aus grimmischen Märchen aufsteigen nach der Zahl der Beine? Was? Hänsel und Gretel. Nein, Dornröschen. Hänsel und Gretel. Hase und Igel. Das Junge. Oh! Welchen Vogel hat man redensartlich, wenn man nicht ganz dicht ist? Da hast du eine Meise. Der hat eine Meise. 50. Let's go. Mit welchen Tieren werden an der frischen Luft Wettkämpfe ausgetragen? Brieftauben? Der nicht Würmer, Mäulmotten. Ja, es müssen Brieftauben sein. Ja, logisch. Ja. Falsch, nein. Welches Wort findet man im Duden? Wurst? Alter, aber. Käse weiß. Brotred. Butter vermundet. Brot dreht sicher nicht. Käse weiß. Wursthand habe ich noch nie in meinem Leben gehört. Butter vermundet sicher nicht. Das ist Käseweiß. Das ist Du bist Käseweiß. Käseweiß. Mir ist Käse weiß. Oh! Hey. Trieb der sogenannte Kanzler der Einheit sein. Oh fuck, ey. Trieb der sogenannte Kanzler der Einheit seine Minister an, dann machte ihnen. Kohldampf? Nein. Kohldampf. Nein. Der sogenannte Kanzler der Einheit seinen Minister an. Dann machte ihn Heißhunger, ihnen Heißhunger. Nein. Mordsappetit. Nein, Mordsappetit safe nicht. Der muss Kohldampf sein. Ach, ich bin gerade jetzt zu schwanken zwischen Finde ich- Heißhunger und Kohldampf. 50-50. Nein, Alter. Ja, nimm Ich Kohldampf. glaube eher die. Ich doch Kohldampf, vielleicht der frühere Kanzler wegen Helmut Kohl. Keine Ahnung, Also? Alter. Ich hab keine Ja, Ahnung. dann wir einen Joker. Nein, Nein. nimm Kohldampf. Das Freddy Gut. geholt, Kohldampf. Ich wurde gar nicht weg, Alter. Was war 2016 live bei RTL zu sehen? Eh am weiss ich, dass sie das übertragen über RTL, Das aber ist schon live. Also das ist safe live. Tagesschau ist, glaube Aber ich, nicht ist live. 2016 gewesen? Ja. Nein, warte. Ist das EM gewesen? Nein, das ist die WM Ja, das ist, gewesen. nein, das EM ist EM. Ist das EM gewesen? Ja, 18 Ja. war WM gewesen. Stimmt. Dann war das. Ja. Alter, mit jedem Klicken, mit jedem Klicken. Mit der Behauptung "We don't need no education" beginnt der einzige Nummer One Single-Hit welcher Band? Tschüss, ich bin raus. We don't need no education. Ist das nicht Post Malone? Keine Ahnung, Alter. Modern Talking glaube ich sicher nicht, weil das ist der einzige Nummer 1 Single-Hit. Das muss nicht Modern Talking sein. Die haben ja mehrere gehabt. Da, der Dieter, weißt du? Cheri, Cheri Lady. Genau. Deep Purple glaube ich nicht. Led Zeppelin. Pink Floyd. Ach, Alter. 50, wir müssen eh 50-50 oder so. Ne? Nein, wenn du schon eins weisst, das ist ja der höhere Verschwendung. Ich bin mir null sicher. Also Null. Modern Talking ist nicht, safe nicht. Aber Ja, das ist safe nicht. Pink Floyd. Die haben doch mehrere Single-Hits gehabt. Haben die nicht mehr Albums? Deep Purple sagt mir nix. Led Zeppelin sagt mir auch nix. Pink Floyd sagt mir etwas. Ich weiß es! Da gibt's doch ein Lied bei Pink Floyd. Wie heißt das? Another Brick into the Wall. Wir singen, das ist Chor. We don't need no education. Ah. Alter, ich so. Ich hab mir gedacht, das singe ich. Me do, me do. Das ist Pink Floyd. Safe. Auf Nacken, Alter. Schön. Was ist auch in deutschen Städten immer häufiger zu finden? Food Trucks. Juicy Bicing. Food Trucks. Dabei. Fix Food Trucks. Alter, Fruit, ja. Let's go. Schön. Auf wen geht das Motto frisch, fromm, fröhlich, frei zurück? Nicht Alliteration. Was? Also Martin Luther sagt mir etwas. Turnvater Jon. Nope. Leni Riefenstahl. Jupp Terwol. Ich hab kein. Dann jetzt null Ahnung. Der 50 bringt dir nichts, der Publikumsjoker bringt dir viel sowas. Also ich tendiere jetzt einfach so zu A, weil das der einzige Nummer ist, wo mir etwas sagt, ehrlich gesagt. Ah, das bringt dir nichts. Frisch, froh, fröhlich, frei. Frisch, froh, fröhlich, frei. Was habt ihr so das Gefühl? Martin Luther kann es wahrscheinlich nicht sein. Es ist ja voll gegen die Kirche gewesen. Und der macht jetzt frisch, fromm, fröhlich, frei. Oder? Oder bin ich falsch? Eigentlich könnte es schon sein, nach deiner Theorie, weil ja er ja nicht für die Kirche war. Von der Kirche weggehen, frisch. Fromm. The fuck, weil I Da ist man will nicht. frei von der Religion. Weißt du, Von der Richtung. wie ist denn der Turnvater Jon? Alter, mach er 50-50 und dann, wenn es der Martin Luther ist, dann einfach der Martin Luther. Easy. Also ich war der wer. Mach mal 50-50 und dann schauen wir. Fuck. Ja! Ich sage Turnvater Jon, weil er ein Mann ist und die anderen Frau ist. Gut, dann haben wir. Hä? Uff. Ah. Mitglied bei den Men in Black ist Freddy, komm. in Teilzeit der gleichnamige Filmreihe Frank ein. Man in Black. Ist in Teil 2 der gleichnamigen Filmreihe, also Men in Black 2, ist Frank brechender Mops. Ich hätte doch kein rappender Rabe, jodender Esel, singender Schweinchen. Das ist doch ein Mops immer da umeinander redet. Ich weiß sogar nicht. Ah, So. Soll ich nach? Ja. Let's go. Arnold Schwarzenegger stammt aus. Das ist überall Österreich. Ich tendiere zu C, ehrlich gesagt. Ich weiß nicht wieso, aber irgendwie tendiere ich zu C. Oh, Das ist keine fixe Antwort. Hä? Ich sag, die Steiermark. Was, das tönt so, weißt du. So. Wieso Steiermark. bin ich Publikumsjoker. für Alter. Was machen wir? Weiß es nicht. Tirol, Kärnten, dem Burgenland, der Steiermark. Ja, macht man Publikumsjoker oder was? Ja, komm. Ja, nehmen wir Opa an. Ja. Und weh, die sind falsch, Alter. Steiermark. Yeah. Was gehört nicht zur einheimischen Flora oder Fauna von Madagaskar? Laubbäume, hallo? Ist doch logisch. Alter, bist du dir sicher? Kollege, das ist Süd, also eher im südlichen Teil. Weißt du, Freddy? Als ob da kein Gift Was ist für Giftschlange? Also, Ich hab gemeint, da gibt's nur Giftschlangen, aber der Fall. Aber Oh. gehören sie den Fisch des Jahres? Ah, kriegst du einfach etwas. Stör. Hürtier. Gut, let's go. Worum geht es des Öfteren bei der Arbeit eines Elektrikers? Rumpolen. Gut. Great Girls in der Formel 1 zeigen gerne ihre Scharfe Kurven. gesalzenen Straßen. Nein, würzigen Serpentinen. Oh Mann. Wir nennen die Parlamentarier ihre Gehälter. Ach du meine Fresse. Spende! Die Zeche prellen. Das kann sicher nicht sein. Oder doch? Diäten einfach mal ganz sicher nicht. Nein. Spenden glaube ich auch nicht. Nein. Aber was bedeutet Kuren? Ich bin zwischen A und B. Ja, ich bin zwischen A und D. Ach, Spenden sicher nicht. Oder doch? Ich bin eher für A und B. Nicht, dass wir jetzt der 50 nehmen. Nein, wir nehmen kein 50. Gut, was? Wir haben doch alle A. Also, komm. Fuck. Diäten. Normal. Let's go. Worin sind die Mitglieder der Jury von Deutschland suchten super Aufsteigen nach ihrem Alter? Alter. Eine richtig. Wow. Ein echter Klassiker unter den Ratenspielen heißt: Ich sehe, was du nicht Siehst. Merkst. Hörst. Was ist erforderlich, um mit weniger Mehl auf die gleiche Stückzahl zu kommen? Was? Was? Hä? Was ist erforderlich, um mit weniger Mehl auf die gleiche Stückzahl zu kommen? Kleinere Brötchen backen. Ja, Macht am meisten ist ja Sinn. logisch. Schon gut. James Bond bevorzugt seinen Wodka Martini traditionell geschüttelt, trinkt ihn also sozusagen. Ungerührt. Kaltschnäuzig. Ja, Mann. Wer hat auf dem Fußballplatz nichts verloren? Kickstarter. Schiedsrichter, Torjäger, Ausputzer. Da nicht. Hä? Das macht ja leid. Hä? Also Schiedsrichter, Torjäger, okay, das ist klar. Kickstarter ist ja das Ding. Anspiel. Nein, es Unternehmer von ja, das Jungsunternehmen. Ja, Macht Kickstarter, die Ausputzer gibt's, glaube ich. Aber es heißt hier in der Schweiz anders. Wer entdeckte den Erreger der Tuberkulose? Koch! Nein, jeder Koch hat etwas mit Medizin zu tun. Ja, weiss es, ich habe keine Ahnung. Fritz Spülhilfe, glaube ich, ganz sicher nicht. Da würde man es einfach Ich habe wissen. keine Ahnung. Ich habe keine Ahnung. 50. Als ob wir beim 500 Euro und 50 bräuchen. Ja, aber das Hack. Digga, Fred, du hast nichts Nein. gesagt. Ich hab letztes Mal schon verkackt. Darum Das sag ist ich nichts. Wir könnten die Strategie machen. Wir könnten der 50 nehmen und der Fritz Spülhilfe da ist, nehmen wir einfach der andere. Ich tendiere Leute zum Kochen, Alter. Nimm der Sagt mir 50-50. etwas. Robert Koch, das sagt mir irgendetwas. Das ist extra so geschrieben. Franz Kellner. Bernd Bormann. Franz Spülhilfe. Als ob jemand Das ist Kellner Robert oder Koch. Bormann Punkt, oder fertig. Spülhilfe heisst. Oh. Oh, kannst du gerade den Namen auspippen? Was verteilt die Polizei auf einigen deutschen Weihnachtsmärkten Jahr für Jahr zum Schutz vor Taschendieben an die Passanten? Glöckchen. Ist das die Polizei auf einen Deutschen? Wieso? Glöckchen? Doch, Glöckchen. Ja, passt schon. Macht ja mehr Sinn. Halt immer, jeder Klick, ey, ohne Witz. Wer siegte beim Grand Prix Eurovision de la Chanson 2000? Kein Plan. Nope. Was machen wir? Ah, das Publikum ist das ganz sicher. Ja. Alter! Oh, Ja, moin. anders. Man kennt's. Nachahmerpräparate mit den Wirkstoffen bekannter Medikamente nennt der Apotheker. Was? Generik habe ich mal gekriegt. Die Reue zu dir, ehrlich gesagt. Keine Ahnung. Alter, alter Schwede. Seit rund 50 Jahren arbeitet Olaf Malolewski ausgesprochen erfolgreich als Tarnscheibe. Ja, moin. Billardtisch. Flipper. Sicher ein einarmiger Partie, das kann man mir höher gut vorstellen. Hä? Donner macht ja gar keinen Sinn. Wer will dort das Dortscheibe arbeiten? Dort kann mal der Nachname. Malelowski, das ist schon polisch, das muss. Oh, Einarmiger Bandit. Wirklich. Ganz auf dich. Ein Flipper. Wer So, hat das das letzte Mal, geheißen? das letzte- Mololewski. Malolewski, ja. Das ist ein Olaf Google, oder was? Malolewski. Das ist die letzte Runde. Alter. So. Aber jetzt geht's auf alles. Jetzt wird nicht mehr gespaßt. Das ist ein Band Flipper. Unter den Fragen bei Wer wird Millionär gibt es komplexe und schwierige, aber auch einfache und Banale. Banane. Banane. Wie nennt der Volksmund einen Zecher? What the fuck? Trinkfink, Zapfhahn, blauer Stor, Schluckspecht. Ich tendiere zu B. Blauer Star. B. Star, B. so. B wie Bruno. Easy. Wodurch haben sich die finanziellen Verhältnisse schon so manchen Glückshütters entscheidend verbessert. Ja, sechs Richtige. Easy Clap. Was benutzt man häufig bei der Textverarbeitung am Computer? Zwischenablagen. Den linken Zeigefinger auf F, den rechten Zeigefinger auf J. Zwischenablagen. Alter, bist du dir sicher? Ja. Wer soll Angaben des Vatikans zufolge am 4. September 2016 heilig gesprochen werden? Mutter Guratz. Teresa. 100%. Scheiße. Wofür setzt der Bauer einen Gruber ein, wenn er auf den Acker fährt? Freddy, das wissen wir. Weißt du, wo ich? Ich hatte gesagt, du solltest ihn gut haben. Wofür setzt. Aber. Ja. Kennt ihr das Bürli? Jimmy, aber. Also. Ich sage jetzt einfach A. Bortst du Nicht zu? trinken. 50. Nein, Publikum. Ja. D. Alter. Stopp, Bearbeitung. Was ist stets am Tischplatz der Bundeskanzlerin bei den wöchentlichen Kabinettssitzungen zu finden? Ach du. Wahrscheinlich. Ja, moin. Aber Glocke oder was? Macht am meisten Sinn. Zepter und Krone. Glocke, ja. Nicht Sekunde, aber was? Alter, ich habe geweint, ich schwöre nicht. Wer oder was sind Aventin, Palatin, Esquilin, Kapitol, Viminal, Quirinal und Caelius? Weil sieben Zwerge sind es nicht, so viel kann ich sagen. Die sieben Weltmeere. Glaube ich auch nicht. Ich behaupte eher die glorreichen Sieben, weil Palatin, Philipp der Paladin gemeint ist. Da gibt's halt wirklich. Soll ich 50 nehmen? Also D bin ich recht überzeugt. Ich sage Auch B, ich tendiere eher zu B. Nehmen wir der 50 oder nehmen wir, ich weiß nicht. Ich tendiere gerade zu nichts. Ausser jetzt, aber A ist ja ganz sicher nicht. Ja, dann mach 50, 50. Ja, aber nein. Ah, okay, der. Ich bin raus, ich weiß es nicht. Ich kann mir schon vorstellen, die sieben Weltmeere. Es heisst ja die sieben Weltmeere. Aber Es sind alle Aventin, sieben. Palatin, Esquilin, also das nicht so würde heißen. Wer macht in den 80ern als Mainstream-Künstler und später als Kanzlerfreund von sich reden? Was halt? Bruno Bruni. Und der sagt mir etwas im Fall. Jetzt aber noch. Nero Neri. Dino Dini. Paola Paoli. Ach, ich kenne keinen von denen. Fuck. Well, fuck. Mit dem ist ehemaligen Kunstlehrer an. Das ist doch Kunst, Freddy, das musst du wissen. Ich bin für den Bruni. Bruno Bruni. Das sagt mir irgendetwas. Ich weiß nicht was, aber. Ja, aber nimm mal das, ich habe keine Ahnung. Let's go. Was kann über 40 cm lang sein? Alter, ich sehe sogar deinen Gesichtsausdruck in der Kamera, wie du da drin geschaut hast. Was Murmeln von Murmeltier? What the fuck? Schnabel vom Schnabeltier, Stocher vom Stochenschwein. Was ist das Schnabeltier? Das habe ich noch nie gesehen. Moll. Doch, das Harry. Schnabeltier von Phineas und Ferb. Das könnte 40 cm. Das müssen eh Nasenbären sein, 100 Pro. Bist du sicher? Nein, ich habe eher nur. Die sind ja höher lang. Alter, das ist doch länger als 40 cm, ein Nase von einem Nasenbär. Doch, ja, aber. Nasenbär. Ich glaube, ein Stachel könnte ja auch 40 cm sein. Aber ich bin vor. Also, 15 Ja, aber Alter. Der kann sicher. Es ist ein Stachelschwein. Ist doch ein Igel. Nein, Stachelschwein ist nicht ein Igel. Stachelschwein ist ein Stachelschwein. Das ist massiv. Das ist kein Stachel. Nein. Ich bin wirklich für A, aber wenn ihr wirklich für C seid. Ah, der seid ihr kann sicher. Dann nimm A wegen meiner. Also ich, ja, Wer die hat den Stachel. Telefon-Joker? Wer hat den Telefon-Joker? Ja, dann nimm der Telefon-Joker, aber ich. Ja, ich weiß nicht. Wenn wir sollen anrufen. Wer könnte das wissen? Der Nick weiss das eh. Ja, ich habe ja nicht gedacht. Gut. Du weißt ja wie, gell? Du darfst nur die Frage stellen, also du sagst Hallo, nachher um was es geht, nachher musst du genau so wie die Frage drauf stehen. Warte, ich leite mal einmal vor mal an, nachher. Ich mache den Timer. Wie lang ist der Timer? 1 Minute? 30 Sekunden. Hallo? Alles gut? Ja, selber auch. Ich habe gerade eine Frage. Ja. Was kann über 40 cm lang sein? A. Nase vom Nasenbär, B. Schnabel vom Schnabeltier, C. Stachel vom Stachelschwein, D. Murmeln vom Murmeltier. Sag nochmal. A. 15 Nase vom Sekunden. Nasenbär, B. Schnabel vom Schnabeltier, C. Stacheln vom Stachelschwein, D. Murmeln vom Murmeltier. Also der Schnabel vom Schnabeltier. So, Nase vom Schnabeltier. Nein, ich will Fertig. Schnabeltier mit dem Ding meinen, weißt du, so Ab, Heiko. Dings. Sorry, Nick, ich melde mich nachher wieder. Okay. Ciao. Was hat er gesagt? Schnabel vom Schnabeltier. Geht's? Fuck! Ja, nimm mal den Telefonjoker, den du auch noch hast. Shit. Hast du gesehen? Ich habe dir gesagt. Ja. Alter. Welche Sportart schafften es Anfang 2017 zwei Schotten und zwei Niederländer ins WM-Halbfinale? Dort. Schotten und aber Niederlande. Dort. Ich könnte die Snooker wirklich höher Dort. Bist du dir sicher? Wie heisst er sich da mit der speziellen Frisur? Der von Gerwen oder so heisst der Holländer von Gerwen. Nee, sie Dort, ist eh bist du dir da. sicher? Ich glaube, es ist dort. Bin mir nicht 100% sicher, aber ich glaube. Let's go! Dali. Fuck. Telefon Joker. Ist das die Possessivo? Jetzt bin ich mir nicht sicher. Das sind ja wie Deutsch, Alter. Ja, alles sind wie Deutsch Adjektivo, Konjunktivo, Genitivo, Possessivo. Nani! Nein. Und? Hallo, du bist lecker. Und wie geht's so, Pedro? Ja, okay. Sind bald bei der Million. Ich weiß es nicht mehr. Einfach nur Joker. Also Adjektivo. Glaube ich nicht. Ja, Konjunktiv weiß ich ja nicht. Konjunktivo. Aber C und D sind gut. Konjunktivo. Konjunk. Possessivo. Possessivo. Sag's mal schnell. Digga, Freddy, nur dass du keine Ahnung hast. Ja, ich habe wirklich keine Ahnung in dem Thema, Alter. Ich sage B oder D. Ich tendiere wirklich zu D. Beide? C und D. Ja, dann nehmen wir D. Punkt. Nein, nicht D. Ich bin mir nicht sicher. Nein, mach's nicht. Warte. Mach's nicht, Pedro. So. Gut. Nimm B, nimm B. Und Nein, nimm D, nein, B. nimm D. Nein, nimm D, nein, nimm B. Nimm B. Nimm B. Wie sicher? Nimm B wie Bruno. Nein. Alter, mach das Telefon schon. Nein. Nein, ich weiß nicht, eins von den zwei, glaube ich, aber. Pedro, du gehst jetzt die ganze Zeit mit von einem ab. Ich will nicht, Alter. Und D. Ich bin so heftig für D, aber. Alter, nein. Wieso? Wir haben es leider nicht geschafft, aber wahrscheinlich werden wir es in der nächsten Folge schaffen. Wenn es euch gefallen hat, drückt doch abonnieren und die Glocke draufdrücken. Vergessen nicht zu liken. Und vielleicht nächstes Mal werden wir Millionäre. Konjunktive. Sollte Gregor. Skrrt.